Unfassbar, es hat geklappt. Wir sind zurück in unsere Heimat, sehr schön. Ja, das ist sehr schön. Aber die Wiedersehenskehrfreude hält sich in Grenzen. Oh, seh an, wer sich da blicken lässt. Der fliegende Holländer, du verlogene Ratte. Ja, das stimmt. Und zur Begrüßung habe ich erstmal eure Heimat neu gestaltet. Stupidtown? Nein, wir sind nicht dämlich. Du bist dämlich. Halt den Mund. Ha, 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 ha. Ja, und das ist nicht das einzig Schlimme, was ich hier antun werde. Ich werde noch mehr schlimme Dinge machen. Ha, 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 ha. Nicht so voreilig, fliegender Holländer. Das Spiel ist noch nicht gewonnen. Sie hat recht. Du bist nicht der Einzige, der über Zauberkraft beherrscht. Unsere Freundin Mel kann das auch. Zeig's dir, Mel. Oh, böser Geist im Winde. Ich sag's dir. Verschwinde! Ha, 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 ha. Es hat nicht geklappt. Moment. Nein. Nein. Das darf nicht wahr sein. Ha, ha, ha. Es hat geklappt. Sehr schön. Ja, für uns, aber nicht für die anderen. Der Holländer wird versuchen, die anderen Welten anzugreifen. Und wenn das dann passiert, dann haben die schlimme Probleme. Ha, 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 ha. Ja, sie hat recht. Die Probleme tragen nun die anderen Welten. Ha, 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 ha. Aber das werden wir nicht zulassen. Wir werden den fliegenden Holländer besiegen. Wir, die die Skentens, werden den fliegenden Holländer besiegen. Wir sind schlau. Wir sind stark. Und am allerwichtigsten, wir sind Rotten to the Core. Yeah. Ein schöner Wald. Hier geht die Geschichte weiter. Aber lasst euch nicht von dem friedlichen Eindruck täuschen. Denn hier wird der fliegende Holländer sein erstes Opfer erreichen.